Der Gregor gleibt, dass sich sei preißische Gspusi bei seine Wirtsleit net wohl fühlt. Und drum derf's nachher hie und wieder e paar Tag bei ihr alloa sein. Danach möcht sie mit ihm beim Rallausflug vom Bayerischen Rundfunk mitfahren. Aber das traut er sich net zu und losst von Mike sei Rall z'Fleiß hiemache, dass er en Ausred hat. Das fliegt aber auf und schließlich sparrt d' Ur-Uri für e paar Tag es Wirtshaus zu, damit dass alle in Urlaub fahren können. Der Patrick verschwindt wieder aus Lansing und fahrt auf Besuch zu der Kathi und zum Sevi. Manner und Weiber haben dann Wettstreit, wer das besser bolzen kann, und schießen auf e Tor. Am Schluss liegen's nachher gleichauf. Der preißische Autodieb möcht mit seiner preißischen Gspusi auf 3 Wochen zu derer sein Vater nach Peru fliegen. Aber wegen seiner Gerichtsverhandlung derf er das net. Und drum fliegt sie nachher alloa. Zum Ausflug von die Landweiber ladt's Hummel unversehens statt die preißischen Apothekerin e ganz andere ein. Und die is e recht e lästiges Wimmel. Tina muss en Apparat ausprobieren, wo man d' Mucken mit einem Stromschlag umbringen kann. Maya macht es für sie, aber viel besser is er auch net als wie die anderen Möglichkeiten. S Hummel muss sich am Pfarrer sei nächste Predigt ausdenken und zusammenschreiben und plagt sich recht. Aber sie bringt nix Gscheits net vierti. Dabei hat sie am Schäd falsch verstanden und er hat ganz ebbs anders gemeint. Der Winkler is allwi nur scharf auf d' Uschi und möcht sich net weit von ihrer e Haus kaufen. Sie macht ihm aber klar, dass an einer Liebschaft mit ihm nimmer interessiert is und fest zu ihren Alten halt.